Common Phrases in German Language Lesson 23 Common Phrases in German Language Hallo Guten Tag Ich heiße Mary Wie heiße sie? Ich heiße John Freut mich, sie kennenzulernen Mich auch Mary, das ist mein Freund Tom Hallo Tom Guten Tag Mary Freut mich Gleichfalls Sprechen sie Englisch? Ja, ich spreche Englisch Ich kann nicht so gut Deutsch sprechen Kein Problem Sie sollten Deutsch üben Ich will Deutsch üben Übung macht den Meister Ja, das ist richtig Es tut mir leid Ich habe einen Termin Okay, auf Wiedersehen Bis später Tom Bis bald Mary Bis bald John Mal Tschüss Tschüss Learn German today.